Wir verlassen die portugiesische Insel Madeira nach Einbruch der Dunkelheit und nähern uns in einem großen Sprung in Richtung Süden der spanischen Kanareninsel Lanzarote, wofür wiederum ein kompletter Seetag erforderlich ist. Am Morgen des darauffolgenden Tages erreichen wir die Inselhauptstadt Arrecife, wo wir uns sofort mit einem Leihwagen auf den Weg machen, um die interessante Insel näher kennenzulernen. Im ersten Teil unserer Inselrundfahrt wenden wir uns nach Nordosten und legen einen Besichtigungsstopp in der Lavahöhle Cueva de los Verdes ein. Anschließend genießen wir die Aussicht von der Steilklippe Mirador del Rio. Die kontrastreiche Vielfalt der Farben und Formen, für die Lanzarote so bekannt ist auf den vulkanischen Ursprung der Insel zurückzuführen. Geringe Niederschlagsmengen führen zu einem überwiegend kargen Erscheinungsbild von Landschaft und Flora, sodass wasserspeichernde Sukkulente dominieren. Inmitten der von Lavagestein beherrschten Landschaft verbirgt sich eine der überraschendsten Sehenswürdigkeiten der Insel, die Cueva de los Verdes. Nach einem Ausbruch des Vulkans La Corona entstand hier ein 7 Kilometer langer unterirdischer Lavatunnel, von dem ein 1000 Meter langer Abschnitt für Besucher erschlossen wurde und im Rahmen einer Führung besichtigt werden kann. Die riesigen Lavaströme, die sich vor mehr als 3000 Jahren vom Kraterrand in Richtung des Meeres bewegten, flossen unter der erstarrten Oberfläche weiter und hinterließen das längste vulkanische Gangsystem der Welt. Dramatische Lichteffekte betonen die spektakulären Steinstrukturen in diesem düsteren Paradies. Fasziniert blicken die Besucher in die scheinbar endlose Tiefe einer Doppelröhre, ohne sich der durch Wasserspiegelung hervorgerufenen optischen Täuschung bewusst zu werden. Erst ein Steinwurf des Führers bewegt die Wasseroberfläche und macht die Täuschung erkennbar. Kurze Zeit später ist die Wasseroberfläche wieder spiegelglatt und erzeugt die verblüffende Illusion. In einer der größten Hohlräume entstand der wohl außergewöhnlichste Konzertsaal der Welt. Mit der Rückkehr zum Ausgang geht ein außergewöhnliches und höchst beeindruckendes Erlebnis zu Ende. Nur wenige Kilometer weiter befindet sich am Rande einer Steilstufe ein lohnender Aussichtspunkt, der Mirador del Rio. Die Rundfahrt setzt sich nun in Richtung des südlichen Inselzentrums fort, wo mit dem Timanfaya-Nationalpark eine weitere Top-Sehenswürdigkeit auf uns wartet. Circa 100 Vulkane und 300 Krater sorgen dafür, dass Lanzarote zu 3/4 mit Lava bedeckt ist. Besonders eindrucksvoll erkennbar ist dies inmitten der 32 Vulkankegel des Timanfaya-Nationalparks. Eine 14 Kilometer lange Rundfahrt kann nur per Bus unternommen werden, was wir uns natürlich nicht entgehen lassen wollen.
Zahlreiche Erdlöcher senden eine enorme Hitzestrahlung aus, welche brennbares Material sofort entzündet. Im Restaurant El Diablo nutzt man dieses Phänomen für die Einrichtung einer originellen Kochstelle. Nun geht es weiter zum südwestlichen Ende der Insel, wo wir dem am Meer gelegenen Ort Lleida einen kurzen Besuch abstatten. Danach schließen wir den Kreis unserer Rundfahrt mit der Rückkehr zum Hafen von Arrecife. Nach abwechslungsreicher Fahrt durch die bizarre Landschaft erreichen wir bald die Gemeinde Lleida, die wegen ihres schönen Ortsbildes schon zahlreiche Auszeichnungen erhalten hat. Im Ortsteil Playa Blanca konzentriert sich der Badetourismus. Auch die Rückfahrt nach Arrecife am späten Nachmittag gestaltet sich absolut kurzweilig. Mit der Rückkehr zu unserem Schiff gegen Abend beginnt nun der nächste Reiseabschnitt. Im Licht der untergehenden Sonne nähern wir uns der westlich von Lanzarote gelegenen Insel Teneriffa. Nach einer Nacht auf See erreichen wir am darauffolgenden Morgen die Inselhauptstadt Santa Cruz. Da wir das Landesinnere von Teneriffa bei einem früheren Besuch schon genau kennengelernt haben, beschränken wir uns diesmal auf einen Besuch der Hauptstadt. An der Plaza de España hat man einen kreisförmigen Teich angelegt, der durchaus karibisches Feeling aufkommen lässt. Ebenfalls einen Besuch wert ist der traditionelle Markt La Recoba. Besonders lohnend ist ein Spaziergang durch den wunderschön gestalteten García Park. Geruhsam lassen wir den Tag ausklingen.